Ein Tutorial für die Spureinstellung am Quest Velomobil. Für ein paar Euro und Aluprofilen aus dem Baumarkt lässt sich eine einfache Spurprüflehre selbst herstellen. Die Schraubenmitte ist hier etwa 103 mm hoch und sollte auch nicht niedriger gewählt werden, weil die Messgenauigkeit umso besser ist, je höher an der Felge die Messung erfolgen kann. Einige Voraussetzungen müssen wir vor der Messung erfüllen. Erstens: Der Einfederweg vorne bei der Belastung des Velomobils mit seinem Fahrer nimmt Einfluss auf die Spur der Vorderräder. Hier am Standard-Quest des Jahres 2019 habe ich ihn mit ca. 7 mm gemessen. Das sollte wenig genug sein, um eine ausreichende Messgenauigkeit auch am unbelasteten Velo zu erreichen. Grundsätzlich wäre es natürlich besser, es würde immer mit dem Gewicht des Fahrers im Velo gemessen. Zweitens: Der Seitenschlag der Felgen sollte nicht mehr wie ein paar Zehntel Millimeter betragen. Ansonsten sollten zuerst die Felgen neu zentriert werden oder die Messungen müssen nur an den Stellen der Felgen erfolgen, die genau dem Mittelwert ihrer Axialschläge entsprechen. Drittens: Die Lenkung muss gerade gestellt werden. Bei der Messung werden die Schrauben so weit herausgedreht und gekontert, bis sie gerade eben an den Felgenflanken anschnäbeln. Das erfordert Zeit und auch ein wenig Geduld. Nach dem feinfühligen Einstellen und Anschnäbeln der Prüflehre werden die Schraubenüberstände mit dem Tiefenmaß, hier von einem Messschieber, gemessen und addiert. Dieselbe Messung nehmen wir nun hinten zwischen den Felgenflanken der Vorderräder vor und addieren auch hier die gefundenen Schraubenüberstände. Die Differenz dieser beiden gefundenen Summen ist die Spurabweichung. Wenn der vorne gemessene Summenwert gleich oder bis ca. 1 mm kleiner als der hinten gemessene Summenwert ausfällt, dann ist alles perfekt eingestellt und das Velo hat Nullspur oder leichte Vorspur. Vielleicht wiederholt man die Messung mehrfach, um festzustellen, wie stark dabei die Werte streuen. So bekommt man einen Eindruck von der erzielbaren Messgenauigkeit mit dieser Methode. Denn die Messgenauigkeit, die wir erreichen müssen, erlaubt uns nur wenige Zehntel Millimeter Abweichung. Wir schauen uns die Radstellungen bei den extremen Lenkeinschlägen an, um zu beurteilen, an welchem Rad wir die Korrektur der Spurstangenlänge vornehmen wollen. Haben die Vorderräder deutlich zu viel Vorspur, muss gekürzt werden. Haben sie Nachspur, was absolut nicht akzeptabel ist, muss eine Spurstange verlängert werden. Man sollte die Spurstange wählen, dessen Rad noch genügend Freiraum lässt, bevor es hinten anschleift. Denn vorne an der Karosserie anschleifen zu lassen, wo das Rad in Fahrtrichtung schleifend die Karosserie tangiert, ist unproblematischer als hinten, wo das Rad von unten auf die Karosseriekante aufläuft und somit stärkeren Verschleiß verursachen wird. Mit einem speziell für diese Kugelgelenke abgeflachten 8er Maulschlüssel und einer 10er Ringschlüssel-Ratsche, beides ist bei Ihrem Velohändler zu beziehen, wird das Kugelgelenk abgeschraubt. Mit dem 8er Maulschlüssel kontern wir den Gelenkkopf und mit dem Ringschlüssel lösen wir die Befestigungsmutter. Das hintere Kugelgelenk gehört zur Spurstange und wird herausgeschraubt. Niemals sollte man versuchen, es stattdessen aus dem Kugelgelenk zu hebeln. Ältere Versionen des Quest haben Kugelgelenke, die mit einem Sprengring gesichert sind und geöffnet werden können. Diese Kugelgelenke hier sind nicht zum Öffnen vorgesehen. Die Mutter ist selbstsichernd und hat eine lose Unterlegscheibe, die leicht herunterfallen kann.
Spätestens jetzt lösen wir die Kontermutter zwischen Gelenkkopf und Spurstange mit 2 Schlüsseln der 10er Maulweite. Dabei den Gelenkkopf mit dem Maulschlüssel immer gut fixieren, damit nicht etwa durch Verdrehen eine der beiden Gelenkköpfe der Spurstange versehentlich aus seiner Pfanne tordiert wird. Jetzt kann durch eine Umdrehung des Gelenkkopfes raus oder rein die Spurstange verlängert oder gekürzt werden. Jede Umdrehung hier am Gelenkkopf beeinflusst die Spurmessung um ca. 4 mm. Eine stufenlose Einstellung ist bei dieser Spurstangenkonstruktion leider nicht möglich. Damit wird klar, dass bei einem Spurmesswert bis zu etwa 3,5 mm Vorspur keine Spurkorrektur zielführend wäre. Ich hatte hier 1,3 mm Nachspur und bin nach der Kürzung der Spurstange um eine Gewindeumdrehung bei 2,7 mm Vorspur herausgekommen. Das Fahrverhalten des Velos war vorher nervös und unruhig, danach lief es wesentlich spurtreuer und ließ sich präziser einlenken. Aber an die Höchstgeschwindigkeiten, die ich zuvor in Gefällstrecken erreicht habe, komme ich jetzt nicht mehr heran. Erst nach dem Wiedereinbau wird die Kontermutter wieder festgezogen, und zwar so, dass der Gelenkkopf danach gerade steht. Auch der Gelenkkopf am anderen Ende der Spurstange innen an der Lenkung sollte gerade stehen, wenn die Lenkung geradeaus weist. Zum Schluss müssen wir die Spurvermessung wie gezeigt noch einmal wiederholen, um zu sehen, wie die Spur jetzt nach den Einstellarbeiten steht. Danach kann es zur Probefahrt gehen.